Pocoyos Pferd. Na, hallo, Pocoyo. Hallo. Was hast du denn da Schönes? Buch. Oh ja, ein wunderbares Bilderbuch. Ball. Ja, richtig, das ist ein Ball. Sehr gut. Fisch. Wieder richtig, das ist ein Fisch. Baum. Genau, ein Baum. Ausgezeichnet. Das kannst du sehr gut, Pocoyo. Na, was ist das? Oh, Pocoyo, du weißt nicht, was das ist. Ich gebe dir einen kleinen Tipp. Es galoppiert und macht... Kann vielleicht jemand von euch, Pocoyo, sagen, was da auf dem Bild zu sehen ist? Ein Pferd! Auf dem Bild ist ein Pferd! Du weißt nicht, was ein Pferd ist? Nun denn, Pferde sind große Tiere, sie fressen Gras und sie machen, wie gesagt, so. Sie rennen sehr schnell, so schnell wie Autos. Pferde sind unheimlich kräftige und atemberaubend schöne Tiere. Und die Menschen reiten sogar auf ihnen. Kannst du dir das vorstellen? Du selbst auf einem Pferd? Das wäre was. Pocoyo, Pferd. Pferd, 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 Pferd. Da sind Elli und Pato. Sag hallo, Pocoyo. Pferd, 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 Pocoyo. Pferd, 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 Pocoyo will Pferd. Ich fürchte, dass Pocoyo unbedingt ein Pferd haben will. Ihr habt nicht zufällig eins hier, oder? Pferd, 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 Pferd! Pocoyo, sie können dir nicht helfen. Sie haben nun mal kein Pferd. Setzen. Gucken. Pferd, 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 Pferd. Könnt ihr, Pocoyo, sagen, ob das wirklich ein Pferd ist? Nein, das ist ein Hund. Das ist Lola. Pferd, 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 Pferd. Pferd, Pferd, Pferd. Pocoyo, du musst damit aufhören. Es gibt hier keine Pferde. Also wenn es nach mir gehen würde, hättest du schon lange ein Pferd. Ach, was sage ich? 100 Pferde, sie wären überall. Du wärst gar nicht zu sehen vor lauter Pferden. Aber du bist hier in der Pocoyo-Welt. Da gibt es keine Pferde. Pferd! Hut. Wozu brauchst du den Hut? Pferd! Ja, verstehe. Damit du noch lauter nach einem Pferd schreien kannst. Oh je, ich fürchte, er hat mich nicht verstanden. Oh je, was können wir nur dagegen tun? Ist dir etwas eingefallen, Elli? Pferd! Was war denn das? Oh! Irgendjemand hat ein Pferd für dich gemacht. Könnt ihr, Pocoyo, sagen, wer dieses wunderschöne Pferd für ihn gebastelt hat?
Genau, Pato und Elli. Koyo, warte. Hast du das gehört? Das ist ein sehr seltener Ton. Pferd? Nein, das war kein Pferd. So hört sich ein Elefant an, der ganz traurig ist. Elli wollte nur, dass du dich freust. Ich fürchte, du warst nicht sehr nett zu ihr. Entschuldigung. Entschuldigung. Entschuldigung, Pato. Pferd! Oh nein, fang nicht schon wieder mit dem Pferd an. Nein, Pocoyo will Eddie Pato Pferd. Wie wunderbar! Bravo, Pocoyo Reiter! Bravo, Elli Pato Pferd! Hüa, hot aber auch! Macht's gut! Bis bald! Yeah. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a moo moo here, moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With an oink oink here, an oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink oink. Old MacDonald had a farm. Everywhere a quack quack. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a whoop whoop here, a whoop whoop there, here a whoop there a whoop, everywhere a whoop whoop. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. With a moo-moo here, oink-oink there, quack-quack there, woof-woof there. Old MacDonald had a farm. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And there's a party on that farm, E-I-E-I-O. With a moo-moo here, oink-oink there, quack-quack here, woof-woof there. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Bop-bop-bop, Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald. Hühner stehen auf mir. Guten Morgen, Pocoyo. Hi. Du gehst etwas spazieren, ne? Hühnereier. Wie seltsam. Ich frage mich, wo ihre Mutter ist. Welch ein Wunder! Aber wo bleibt die Mutter? Du kümmerst dich besser um sie, bis die Mutter zurück ist. Glaubst du, dass du das schaffst? Ja, Pocoyo kümmert sich. Lass sie dir nicht weglaufen, Pocoyo. Man sollte ihnen zeigen, wie man auf einem Ast sitzt. Sehr gut.
Sieht so aus, als könntest du ein wenig Hilfe brauchen. Willst du, dass Pato dir hilft? Nicht Pato. Elli hilft Pocoyo. Elli? Die wird bestimmt eine gute Mutter sein. Elli, kannst du Pocoyo helfen, auf die Küken aufzupassen? Das ist aber seltsam. Da hat jemand die Küken in Reih und Glied gebracht. Aber wer nur? Es ist Pato! Was für eine Überraschung! Du bist eine bessere Hühnermutter, als wir gedacht haben. Unglaublich! Du hast es geschafft! Was nun, Pato? Fliegen? Aber Hühner können nicht fliegen. Unglaublich! Du verstehst dich so großartig auf Küken. Du bist voller Überraschungen, Pato. Und jetzt? Was hat er jetzt vor? Oh nein, Pato! Wo sind jetzt deine Küken hin? Ah, ihre Mutter hat sie endlich gefunden. Pato, die Küken gehören zu ihrer Mutter. Armer Pato, vielleicht solltest du dich ein wenig ausruhen. Ah, da sind wir, Pato. Schlafe gut. Es sieht so aus, als hättest du Freunde fürs Leben gefunden. Ah, wie schön. Gute Nacht, Pato. Und gute Nacht euch allen. Disco Flohfieber. Hallo, Pocoyo. Hallo, Nina. Oh, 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 Entschuldigung. Hallo, Lula. Hallo, Lula. Nein,
Pocoyo, Lula tanzt nicht. Sie kratzt sich. Aber warum? Roberto, cuyo, cosa que se casuto. Ah, Nina, weißt du, was das Problem ist? Du hast Flöhe. Deshalb kratzt du dich. Was könnten wir dagegen tun? Muss sie sich kratzen. Roberto, was soll das denn? Was soll das hier? Dass die Flöhe Lula eine Massage geben, anstatt sie zu jucken. Und die Flöhe können so viel tanzen, wie sie nur mögen. A cow named Gale, she's got a head and she's got a tail. A cow named Gale, she's got a mouth and it
Schlafwächter. Hallo, Schlummerpieps. Wie? Du willst ein kleines Nickerchen machen? Pocoyo, du machst zu viel Lärm. Entschuldigung. Pocoyo, bei diesem Lärm kann Schlummerpieps ihren Mittagsschlaf nicht halten. Es tut mir leid. What? Psst. Psst. Gute Idee. Pocoyo verspricht ab jetzt keinen Lärm mehr zu machen. Er wird ab jetzt dein Schlafwächter sein. Was ist das? Es sind Nina und Roberto. Sie spielen Fangen. Sie toben ganz schön wild rum. Ich nehme an, Fangen spielen ist halt laut, Pocoyo. Was können Sie sonst spielen, was ruhig ist? Ein Buch lesen, das ist viel ruhiger. Pocoyo, das mag zwar Lärm machen, aber Elli muss ihren Stepptanz üben. Welch eine großartige Idee, Pocoyo. Oh, Entschuldigung. Von jetzt an werde ich nur noch flüstern. Versuch's jetzt, Pato. Durch? Ich höre nichts, Pocoyo. Ich höre gar nichts. Was nun? Thank you.
Es scheint, dass du alle Geräusche der Welt ausgeschaltet hast. Lass uns nach Schlummerpieps schauen. Schläft tief und fest. Gut gemacht, Pocoyo. Pocoyo? Ah, träume süß. Du hast es verdient. Tschüss euch allen. Hundeliebe! Seht mal, da sind Pocoyo und Lula. Hallo, Pocoyo. Hallo. Hallo, Lula. Na, ihr zwei habt ja gerade richtig Spaß zusammen, was? Lula. Halt. Was hast du denn da gefunden? Hündchen. Ja, das ist ein Spielzeughund. Was ist das Blaue da auf der Rückseite? Kann vielleicht einer von euch, Pocoyo, sagen, was das Blaue da hinten ist? Ein Schlüssel! Ein Schlüssel ist das! Ja, das ist richtig, ein Schlüssel. Das muss ein Spielzeug zum Aufziehen sein. Ja, Pocoyo, einfach den Schlüssel drehen und immer weiter. So geht es. Jetzt setz das Hündchen auf den Boden. Seht euch das an. Es bellt auch. Ist das nicht fantastisch? Hündchen. Hündchen. Pocoyo, Lula möchte mit dir spielen. Ich glaube, es muss aufgezogen werden. Ach so. Das war ein toller Trick, nicht wahr? Oh, sieh mal, Pocoyo. Lula macht auch ganz tolle Tricks für dich. Lula, das waren wirklich tolle Tricks. Oh, sei nicht traurig, Lula. Pocoyo, ich glaube, da ist jemand sehr, sehr traurig.
Kann vielleicht einer von euch, Pocoyo, sagen, wer da so traurig ist? Lula ist traurig. Die arme Lula. Ja, ja. Du warst ganz mit deinem neuen Spielzeug beschäftigt. Da hast du sie plötzlich vergessen. Das ist viel besser. Keine Angst, Lula. Pocoyo mag dich viel mehr als dieses Spielzeughündchen. Wie schön. Na, das sieht doch wieder sehr fröhlich aus. Manchmal muss man Acht geben, dass man seine Freunde nicht vernachlässigt. Bravo, Pocoyo. Prima, Lula. Macht's gut. Bis bald. Little Nina had a farm, E-I-E-I-O. Pato swimming in the pool, E-I-E-I-O. With Pato, Pato, Pato. Little Nina has a farm, E-I-E-I-O. Little Nina has a farm, E-I-E-I-O. Lula's jumping in the kitchen, E-I-E-I-O. With a Pato, Lula, Pato, Lula. Little Nina has a farm, E-I-E-I-O. Little Nina has a farm, E-I-E-I-O. Popo's here with Caterpillar, E-I-E-I-O. With Pato, Lula, Popo, Caterpillar. Little Nina has a farm, E-I-E-I-O. Little Nina has a farm, bought a home, E-I-E-I-O. With Pato, Lula, Pulpo, Caterpillar, Pocoyo. With his horn, Little Nina has a farm, E-I-E-I-O. Little Nina has a farm, E-I-E-I-O. Ella's dancing round the barn, E-I-E-I-O. With Pato, Lula, Pulpo, Caterpillar, Pocoyo. Hallo, Pocoyo. Na, was machst du da? Oh, natürlich. Wir warten. Ui! Ah, du hast eine Karte gemalt. Und noch dazu so eine wunderschöne. Weiß vielleicht einer von euch, was Pocoyo da gemalt hat? Einen Wal! Ist diese Karte etwa für den Wal? Moment, hat der nicht heute Geburtstag? Und feiert der Wal eine Geburtstagsparty? Ellie, wird das ein Geburtstagsgeschenk für den Wal? Ein Luftballon? Aber wie kann man den als Geschenk verpacken?
gemacht, Pocoyo. Würde mich sehr wundern, wenn der Wal errät, was das für ein Geschenk ist. Pato! Jetzt sind wir aber gespannt, was Pato für den Wal gemacht hat. Was für ein herrlicher Wal-Geburtstagskuchen, Pato. Der Wal wird begeistert sein. Zum Wal! Oje, das hörte sich ja so an, als ob der Luftballon geplatzt wäre. Oh nein. Naja, wenigstens haben wir noch die Karte und den Wahlgeburtstagskuchen. Hey, seht nur, was für ein niedlicher Fisch. Pato, ich glaube, du hast etwas verloren. Deinen Kuchen. Irgendetwas sagt mir, dass der niedliche Fisch ihn verschluckt hat. Aber ihr habt doch wenigstens noch Pocoyos wunderschöne Karte. Ist ja der Wal. Alles Gute zum Geburtstag, Wal. Das war vielleicht eine weite Reise, Wal. Und jeder hat für dich ein nettes Geschenk gemacht. Ellie hatte einen schönen blauen Luftballon, aber unglücklicherweise ist er unterwegs geplatzt. Und Pato hat für dich einen herrlichen Wahlgeburtstagskuchen gebacken. Aber bedauerlicherweise hat ihn ein kleiner Fisch verschluckt. Zum Glück haben wir noch ein Geschenk für dich. Pocoyo hat eine wunderschöne Geburtstagskarte gemalt. Oh nein. Das Wasser hat die schöne Karte verdorben, die Pocoyo gemalt hat. Oje, kein Luftballon, kein Kuchen und keine Karte. Auch wenn ihr keinen Luftballon, keinen Kuchen und keine Karte mehr habt. Kann vielleicht einer von euch unseren drei Freunden Ellie, Pato und Pocoyo sagen, was oder besser wen sie zu Wals Geburtstag mitgebracht haben? Sie haben sich selbst mitgebracht. Ja! Pocoyo, Pato und Ellie sind hier. Das ist doch das schönste Geschenk, das es gibt. Freunde! Glückwunsch, Wal! Das war großartig, ihr Freunde! Macht's gut! Bis bald! Macht's gut! Zwei riesige Monster! Hallo, Pocoyo und Pato! Was habt ihr denn da? Ein Comicheft! Das sind ja ein paar ganz schrecklich gigantische Monster. Monster. Ich wette, die machen auch ganz fürchterlichen Krach.
Könnt ihr fürchterlichen Monsterkrach machen? Kommt, wir wollen alle zusammen ganz schreckliche Monstergeräusche machen. Das ist ja fürchterlich. Hm? Was war denn das? Ein Spielzeugauto. Sowas. Geh lieber aus dem Weg, Pocoyo. Wo fährt es nur hin? Ich glaube, Pato interessiert sich mehr für Monster als für Autos. Auto! Schnell hinterher, Pocoyo! Erstaunlich! Eine Spielzeugstadt! Toll! Sieht aus, als wäre sie aus Bausteinen gemacht. Pato, das musst du sehen. Das wird dir gefallen. Ihr zwei seht wie Riesen aus. Was habt ihr euch ausgedacht? Verstehe. Pocoyo ist das Affenmonster und Pato das schreckliche Drachenmonster. Oh, warte mal einen Moment, Pocoyo. Pato hat recht, Pocoyo. Er ist das Drachenmonster und du bist das Affenmonster. Ja, gut. Ja, sehr gut, Pocoyo. Was ist denn das? Ein paar kleine Wesen. Oh nein, er hat sie nicht gesehen. Pocoyo kann die kleinen Wesen nicht sehen, weil er gerade so viel Freude daran hat, ein ganz schreckliches Monster zu sein. Oh je, also ich denke, die beiden Monster Pocoyo und Pato machen ihnen schreckliche Angst. Pato, warte! Oh nein! Pato, Schluss jetzt! Pato, Pocoyo, hört endlich damit auf! Das geht jetzt wirklich zu weit! Pato! Pocoyo! Oh je, sie machen solchen Krach, dass sie mich nicht hören können! Könnt ihr mit mir zusammen Halt rufen? Das ist unsere letzte Chance! Fertig! Pocoyo, diese Häuser, die ihr umgeworfen habt, sind die Häuser von kleinen Wesen, die da drinnen wohnen. Ihr könnt sie nicht sehen, weil sie sich verstecken. Guckt doch mal in dieses Haus hinein. Habt ihr sie gesehen? Ich befürchte, ihr habt ihnen einen Riesenschrecken eingejagt. Freunde! Sie haben immer noch Angst vor dir, Pocoyo. Ihr zwei habt mit eurem Monsterspiel die ganze Stadt kaputt gemacht. Ihr müsst das wieder in Ordnung bringen. Was haltet ihr alle davon? Sollen Pato und Pocoyo die Stadt wieder aufbauen? Ja! Sie sollen die Stadt wieder aufbauen. Ja, das ist eine gute Idee. Das sollen sie. Ach, das
ist doch viel besser. Kommt zurück, kleine Wesen. Keiner muss Angst haben. So gut wie neu. Nur, wo ist Pato? Du hast ihnen auch noch einen Spielplatz gebaut. Wie nett von dir. Pato, du bist selbst der Spielplatz. Na, das ist ja originell. Prima, Pato und Pocoyo. Gut, wenn man rücksichtsvoll ist. Macht's gut, alle miteinander. Bis bald. Schön deine Blumen aussehen. Und dieser herrliche Duft. Himmlisch. Was hast du, Pato? Oh ja, du hast recht, Pato. Irgendetwas riecht hier wirklich gar nicht gut. Könnt ihr vielleicht erraten, was hier so gar nicht gut riecht? Ich fürchte, ihr habt recht. Oh je. Hallo, Ellie. Ah, ist das ein neues Parfum? Ja, das duftet ja wirklich scheußlich. Lula, das ist ja so ein... Also ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Das ist... Ah, hallo Pocoyo. Hallo. Was hast du denn da? Weißbrot. Ja, es gibt wohl nichts Besseres als ein schönes, leckeres. Ja, ich weiß, Pocoyo. Lula riecht recht übel. Kann vielleicht einer von euch, Pocoyo, sagen, was man am besten machen kann, dass Lula wieder gut riecht? Sie waschen, Lula baden. Waschen? Das ist eine wunderbare Idee. Na los, Lula. So schlecht ist es gar nicht. Thank you.
Also, Lula? Oh je. Lula! Oh nein. Pocoyo meint, Lula muss ganz dringend gewaschen werden. Vielleicht könnt ihr ihm helfen. Ein Hundelock- und Waschapparat. Genial. Was? Tja, es scheint nicht zu funktionieren. Also ich muss sagen, du siehst jetzt wirklich sehr sauber aus. Ach, Pocoyo, wie willst du Lula baden, wenn du sie nicht in die Badewanne bekommst? Lula, du bist ein Stinker. Kann sich jemand von euch vorstellen, wie Pocoyo es schaffen könnte, Lula nass zu machen? Im Ring! Der Ring! Das ist richtig! Pocoyo kann Lula ganz einfach mit dem Regenwasser waschen. Jetzt haben wir endlich einen blitzsauberen Hund. Bravo, Pocoyo. Wie schön, dass alle wieder sauber sind und gut riechen. Macht's gut. Bis bald. Rock ist harte Arbeit. Hallo, Pocoyo. Rockst du auf deiner Gitarre? Yeah.
Das ist eine echte Rockband. Okay, lass uns ein Foto von der Band machen. Wer ist der Bandleader? Das perfekte Foto der Band. Gut gemacht, Ellie. So wird jeder wissen, dass du ein Konzert gibst. Und Nina hilft auch mit. Gute Arbeit, Pocoyo. Ah, der Abend der großen Show. Es ist total ausverkauft. Nun, einen Fan hast du wenigstens noch. Das ist viel besser. Das ist echter Rock'n'Roll, Baby. Bis demnächst. Little monkey.
Lula Wasserwelt. Hallo, Pocoyo. Hallo. Hallo, Elli. Pato, hallo. Hört ihr das? Ah, jetzt verstehe ich. Pato hat sich den Wecker gestellt. Hm. Das ist ja merkwürdig. Du parkst? Pato, was hast du vor? Du willst deine Freunde Fred und den Wal unter Wasser besuchen? Wie schön! Gute Idee! Dort, wo du hingehst, wirst du deine Sachen sicher brauchen. Da staunt ihr, stimmt's? Was Pato schon wieder vorhat, kann einer von euch Elli und Pocoyo sagen, wo Pato hingeht? Wal und Oktopus besuchen. Er geht unter Wasser. Tschüss, Pato, viel Spaß! Mit Freunden unter Wasser spielen, was kann mehr Spaß machen? Nicht wahr? Was ist denn das? Ein Ball? Prima! Jetzt spielt ihr Fang den Ball! Ja! Oh, oh. Wie. Es ist ganz schön schwer, unter Wasser Ball zu spielen. Ach je, dein ganzes Spielzeug schwebt davon. Womit sollt ihr denn jetzt spielen? Ah, deine Trompete. Das wird lustig. Oh nein. Offensichtlich passen Trompeten und Wasser nicht zusammen. Ah, hier ist etwas, das dich erfreuen wird. Ein Comicheft. Oh nein, es ist völlig ruiniert. Nichts mehr zu erkennen. Oje, hier unter Wasser wird sogar dein Wutanfall gebremst. Ich fürchte, Pato hat nicht so viel Spaß, wie er erwartet hat. Richtig, ein leckeres Essen bringt wieder gute Laune zurück. Das ist bestimmt ein sehr interessantes Gericht. Seegras-Spaghetti oder sowas ähnliches. Pato will wissen, ob ihr vielleicht davon etwas essen möchtet? Nein, keine Zeit. Nein, danke, ich nicht. Oh nein, nein, nein. Ich habe gerade, ja, ich habe schon gegessen. Du solltest kräftig reinhauen, Pato. Gut gemacht, Pato. Oje, du willst doch nicht schon gehen, Pato. Ist es, weil du hier nicht mit deinem Spielzeug spielen kannst? Oder magst du das Essen hier nicht? Ich vermute, du vermisst dein Zuhause, stimmt's? Wie es aussieht, macht der Wal mit dir noch eine kleine Spazierfahrt, bevor du gehst. Er will dir zeigen, wie schön es unter Wasser ist. Da ist noch etwas, das der Wal dir zeigen will, bevor du gehst, Pato. Eine Blase. Ja.
dir das an. Du kannst darin Ball spielen, ganz wie zu Hause. Und was ist das? Schwämme? Ein Schwampolin? Was für ein Spaß! Jetzt sieht es so aus, als ob Pato wirklich Freude hat. Was meint ihr? Gefällt es Pato unter Wasser? Ja, es ist lustig. Es gefällt ihm. Oh, was ist das? Eine riesige Muschel. Ob etwas drin ist? Ja! Das sind ja Pocoyo und Ellie. Toll, wenn man was Neues kennenlernt. Mit seinen Freunden unter Wasser. Mach's gut, bis bald. Das unfreundliche Alien. Hallo! Was ist denn das für ein eigenartiges Geräusch? Hallo! Oh, Entschuldigung. Ich wollte dich nicht erschrecken. Oh, nein, natürlich, ich verstehe. Du hast dich gar nicht erschreckt. Kein kleines bisschen. Nein. Und woher kommst du so? Ah, du suchst Pocoyos Welt. Wirklich? Nun, wir wissen, wie man zu Pocoyos Welt kommt. Aber selbstverständlich. Es ist uns ein Vergnügen, dir den Weg zu zeigen. Ja. Was ist denn so lustig? Nichts? Na gut. Könnt ihr alle dem Alien sagen, wie man zu Pocoyos Welt kommt? Ja, dort lang. Immer dem Pfeil nach. Genau, das ist der Weg. Folge dem Pfeil. Glückliche Reise. Und da sind wir schon. Nur nebenbei, du kommst doch in Frieden, nicht wahr? Nein? Oh je. Ach, wie es aussieht, hat das Alien den schrecklichen Plan, die Herrschaft über Pocoyos Welt zu übernehmen. Oh, aber seht mal, es ist ja nur so klein, auch wie putzig. Kleine Raupe sagt jetzt Dankeschön für den Hut, Alien. Ah ja, das Alien sagt, es ist hier, um König zu sein, kleine Raupe, und nicht um Hüte zu verschenken. Pocoyo? Ich möchte dir dieses kleine Alien vorstellen, das hergekommen ist, um hier zu... spielen. Nicht ganz. Wie es aussieht, ist es hier, um sich selbst zum König deiner Welt zu machen. Ellie! Hallo, Ellie. Kann jemand von euch Ellie und Pocoyo sagen, woher dieses Geräusch kommt? Komm her, Alien! Du bist auf ihn getreten! Ja, das ist richtig. Oje. Jetzt bist du aber platt. Und jetzt? Ha! So gut wie neu! Könnte es sein, dass du vielleicht ein bisschen spielen willst, bevor du den Planeten eroberst, Alien? Was war denn das? Pato, das Alien sagt, es befiehlt dir, die Blumen nach links zu schieben. Hey, Pato findet es wirklich gut, kleines Alien. Die Blumen stehen dort viel besser. Pato ist froh, dass du ihm gesagt hast, was zu tun ist. Go!
Du meinst, das wäre deine Seite vom Zaun und niemandem ist es erlaubt, hinüberzukommen? Sieh mal, über den Zaun springen ist ein Riesenspaß. Pass auf, Elli. Das Alien versucht dich zu erschrecken, Elli. Oh. Jetzt ist auch noch die kleine Spielzeugkanone kaputt. Oh nein, kleines Alien, lass das doch. Es ist gar nicht so schlimm. Vielleicht solltest du dir beim Erobern eine kleine Pause gönnen. Und wir werden einfach Freunde. Wir alle können deine Freunde sein, sofern du freundlich bist, ja? Wollen wir alle Freundschaft mit dem Alien schließen, wenn es freundlich ist? Wir wollen Freund sein. Wir mögen dich, kleines Alien. Du musst nichts weiter machen, als freundlich zu sein. Ja, das ist doch viel besser. Du hast vielleicht nicht die Welt erobert, kleines Alien, aber ganz bestimmt unsere Herzen. Ist das nicht schön, wenn man fröhlich miteinander spielt? Toll, wenn man neue Freunde findet. Macht's gut und bis bald! Hallo, der Babypiepsitter. Oh, Schlummerpieps. Telefon. Schlummerpieps. Vielleicht wacht Schlummerpieps auf, wenn wir alle zusammenrufen. Wach auf, Schlummerpieps. Fertig? Wach auf, Schlummerpieps! Aufwachen! Auf! Das Telefon! Du musst weg! Verstehe. Aber sicher findest du jemanden, der auf Babypieps aufpasst. Schon. Nein, du. Pato, aufholen. Pato räumt auf. Schlummerpieps möchte wissen, ob einer von euch ein wenig auf Babypieps aufpassen kann. Nein. Wie wäre es, wenn der, der auf Babypieps aufpasst, nicht aufräumen müsste? Wie war das, Pato? Du sagst, dass du auf Babypieps aufpassen willst? Wunderbar! Das bedeutet, du räumst hier auf, Pocoyo, richtig? Hallo, Babypieps. Hast du schön geschlafen? Deine Mama ist nicht hier, Babypieps. Sie ist nur mal kurz weggegangen. Na, Babypieps! Sieh nur, da ist deine Freundin, kleine Raupe. Wenn kleine Raupe da ist, bist du fröhlich. Hm? Nun, das hört sich doch gut an. Oh je. Sie machen dir alles nach, Pato. Ah, Essenszeit. Wie? Das ist nicht das, was du sonst von deiner Mami bekommst? Kuchen? Wenn dir Pato jetzt Kuchen gibt, hörst du dann auf zu schreien und gehst ins Bett?
Oje, also es scheint, als ob kleine Raupe mal muss. Na los, Tempo, Tempo, beeil dich. Oh nein. Und endlich Schlafenszeit. Wie? Deine Mama macht mit dir immer erst einen Mondspaziergang? Ach, aber du versprichst, dass du dann sofort ins Bett gehst, ja? Und nun ins Bett. Pato braucht wirklich dringend Hilfe, Pocoyo. Halt, steh gleich, kleine Raupe. Nein, Pato. Kleine Kinder aufzupassen ist wirklich Schwerstarbeit. Ich kenne das. Aber wie wäre es denn, wenn ihr zwei euch zusammentut? Was meint ihr? Sollten Pato und Pocoyo zusammen aufpassen? Ja, ja, sie sollen zusammenarbeiten. Ja! Baby Pieps möchte wissen, was ihr da macht, Pocoyo. Wir schlafen. Aha. Pato und Pocoyo sind müde und wollen sich in eure Betten legen. Dürfen sie das? Nein. Ihr wollt, dass Pato und Pocoyo in ihre eigenen Betten gehen? Nun denn, in Ordnung. Ihr zwei habt das wirklich großartig gemacht. Schlummerpieps fragt, ob ihr jetzt jeden Tag auf Babypieps... Was meint ihr? Sollen die beiden jeden Tag auf Babypieps aufpassen? Ja! Ja! Ja, sie sollten das jeden Tag machen. Bravo, Pato und Pocoyo. Zusammen geht alles viel besser. Macht's gut, bis bald. Hol den Ball! Pocoyo und Lula gehen heute an den Strand. Hallo, Pocoyo. Hallo, Lula. Hallo. Wie schön, ein Tag am Strand. Sie haben einen Picknickkorb dabei und einen Sonnenschirm und... Pocoyo, wo läufst du denn hin? Da geht es doch gar nicht zum Strand. Ach, was für eine gute Idee, Pocoyo. Ein Ball. Er ist rund, orange und klein. Damit kann man wunderbar am Strand spielen. Rund. Ja, richtig. Rund, wie ein Kreis. Sehr gut, Pocoyo. Ich bin sicher, Lula freut sich schon darauf, am Strand mit dem Ball zu spielen. Ja. Pocoyo? Der Strand ist aber... Also, das ist auch nicht der Weg. Oh je. Da bist du ja. Und wo ist jetzt der Ball? Siehst du ihn, Pocoyo? Welches von den Dingen ist der Ball? Kann vielleicht einer von euch sagen, welches sein Ball ist? Das Runde! Es ist das Runde! Rund! Das ist richtig, Pocoyo. Dein Ball ist rund. Jetzt können wir an den Strand gehen.
Unser Freund Pato scheint ja viel Spaß zu haben. Sehr schön, Pato. Oh nein, pass auf! Das war aber knapp, Pato, was? Achtung, jetzt kommt Lula! Oh, ui. Armer Pato. Dabei hatte er sich doch solche Mühe gegeben. Pato, Pato, ich glaube, Pocoyos Ball ist hier irgendwo dazwischen. Kannst du vielleicht helfen? Rund! Tja, Pato hat recht. Hier gibt es nur runde Dinge. Aber war dein Ball nicht noch irgendwie anders, Pocoyo? Kann vielleicht einer von euch, Pocoyo, sagen, woran er seinen Ball erkennt? Er ist orange. Der Ball ist orange. Oh, Lula hat ihn auch entdeckt. Nein, nicht schon wieder. Oh, tut mir wirklich leid, Pato. Ellie jongliert. Wie gut sie das macht. Pass auf, Ellie. Oje. Hallo, Ellie. Ellie. Das sieht jetzt schon etwas schwieriger aus, nicht wahr? Vielleicht solltest du Ellie einfach sagen, wie dein Ball aussieht, Pocoyo. Grün, orange. Nein, das ist er nicht. Was wissen wir noch über Pocoyos Ball? Er ist rund, er ist orange und... Kann vielleicht einer von euch, Pocoyo, helfen? Wie kann man herausfinden, welcher sein Ball ist? Er ist klein. Klein. Gut gemacht. So, da du deinen Ball nun wieder hast, können wir jetzt endlich zum Strand gehen. Der Strand, da ist er. Wir haben es doch noch geschafft. Gut gemacht, Pocoyo. Letztendlich ist es doch noch ein herrlicher Tag für Pocoyo geworden. Und für mich übrigens auch. Macht's gut. Macht's gut. Bis bald. Mein Ball. Seht mal, da sind Pato und Pocoyo. Hallo, Pocoyo. Hallo, Pato. Hallo. Was ist das wohl, was Sie da haben? Weiß vielleicht einer von euch dort, was das ist? Ein Ball! Das ist ein Ball! Richtig, ein Ball. Und ein sehr schöner noch dazu. Und wie der springt, ist er neu? Ich glaube, Baby Pieps gefällt der Ball auch. Hallo, Baby Pieps. Ach, es gibt doch wirklich nichts Schöneres, als mit einem neuen roten Ball zu spielen. Hm?
Pocoyo, Pato, ich glaube, Baby Pieps möchte mit euch spielen. Armer Baby Pieps. Pocoyo und Pato denken, du bist noch zu klein, um mit ihrem Ball zu spielen. Baby Pieps. Oh je. Und was machst du nun, Pocoyo? Wo ist er denn hin? Kann vielleicht einer von euch Pato und Pocoyo sagen, wo Baby Pieps ist? Oben auf dem Baum! Oh nein! Er fliegt auf und davon! Wie willst du jetzt deinen Ball zurückbekommen, Pocoyo? Gute Idee, Pocoyo. Das Fliehwusch. Nein, doch nicht. Könnt ihr vielleicht Pato und Pocoyo helfen? Was sollten sie tun, damit Baby Pieps wieder fröhlich ist? Es gibt doch noch etwas Schöneres, als einen neuen roten Ball zu haben, nämlich einen kleinen Freund fröhlich zu machen. Wie schön. Jetzt sieht es so aus, als ob alle drei einen neuen roten Ball haben. Macht's gut. Bis bald.